2, 3 Liter hat's den Vogel. Breit zwischendrin mal was Normales, ein Bier. Bier, ja. Ja. So, grüß euch. Hätten wir das auch wieder. Merci dir, gell, Hammer war. Passt schon. Ja, sind wir auch wieder da. Ja. Sag mal, wo wart's denn ihr so lang? Ja, ich hab mir grad seinen Sack nochmal genau angeschaut. Okay, wie bitte? Ja, ich hab ihm meinen langen Stab gezeigt. Aber der ist nicht schlecht, oder? Also, so einen langen findest du normal nicht leicht. Wichtig, war echt gut. Aha. Und wer von euch zwei macht das weiter? Sehr witzig. So ein Kind, ey. Ich muss bei meinem Bruder für die Kinder bei ihm einen Nikolaus machen und da leiht mir halt der Harry die Sarah noch aus. Prost mit euch, oder nix? Prost. Lass es bleiben.